Hollywood Haartrend, das sind die schönsten Short-Cut-Ladies. Hollywood steht nicht mehr auf Weilermähne. Olivia Wilde, 33, war bei Steven Dulas, 69, Grammy Parity Gala Ende Januar in Hollywood der absolute Hingucker. Zum schwarzen Jumpsuit hatte sie ihre kinnlangen, blonden Haare im schlichten Sleek-Look gestylt und zeigte allen, wie ladylike eine Frau auch ohne lange Locken sein kann. Tatsächlich gehört die XO.C. California-Darstellerin zu einer langen Reihe von Promi-Schönheiten, die sich von ihren einst langen Haaren getrennt haben. Nina Dobrev, 29, machte es vielen ihrer Kolleginnen vor. Begann sie ihre Karriere als langhaarige, mädchenhafte Beauty, ist sie jetzt eindeutig erwachsen geworden. Und das soll eben auch ihr Aussehen zeigen. Zur Feier ihres ersten großen Projekts nach ihrem Vampire Diaries Ausstieg verblüffte sie deshalb bei der Premiere ihres Films XXX, die Rückkehr des Xander Page mit einem Long Bob, der seitdem noch kürzer wurde und für das gewisse Etwas sogar einen Pony erhielt. Vanessa Hudgens, 29, ist ein wahres Stühling-Chamäleon, besonders beim Thema Haare probiert sich die Schauspielerin gerne aus. Ob wallender Hippie-Mähne für ihre Coachella-Partys oder ein eleganter Bob. Dank Extensions kann sich quasi monatlich optisch neu erfinden. Seit Herbst 2017 ist sie dem Kurzhaartrend aber nun tatsächlich treu. Und befinden sich in bester Gesellschaft. Zu Krawitz, 29, trägt schon seit Jahren immer wieder gerne raspelkurze Haare, Ruby Rose, 31, steht ebenfalls darauf, ihre Mähne kurz zu trimmen und auch Michelle Williams, 37, Zendaya, 21, oder Kristen Stewart, 27, sorgen dafür, dass immer mehr Frauen auf der Straße mit coolen Kurzhaarfriesen aller Art herumlaufen. Wer zuletzt aber wohl am meisten mit ihrer Typveränderung überrascht hatte, war Katja Hudson, 38. Sie trennte sich für eine Filmrolle von ihren blonden Wellen und rockt seitdem einen coolen Pixie-Hut. Wie findet ihr den Kurzhaartrend? Super. Ich bin selbst ein großer Fan davon. Punkt ist einfach nicht mein Fall, ich mag lange Haare lieber.